Willkommen in Primošten, dem kleinen kroatischen Küstenort, der aussieht, als hätte jemand ein Postkartenmotiv in die Realität gedruckt und dann beschlossen, noch ein bisschen Sonne, Wein und Meer dazu zu geben. Hier macht man nicht viel und das ist genau der Plan. Morgens ein Kaffee mit Meerblick, nachmittags ein Sprung ins glasklare Wasser und abends frischer Fisch in zahlreichen Restaurants. Und wenn du denkst, du könntest dich verlaufen, keine Sorge, der Ort ist so klein, du findest dich selbst nach einem halben Liter Babic-Wein wieder. An der dalmatinischen Küste zwischen Šibenik und Split liegt Primošten, ein Ort, der Geschichte atmet und gleichzeitig die Gelassenheit des mediterranen Lebens verkörpert. Primošten, Kroatien, das klingt wie ein fancy Parfüm, ist aber viel besser. Sonne, Strand und so viel Charme, dass selbst deine Schwiegermutter beeindruckt wäre. Primošten, das ist wie Dubrovniks kleiner Cousin, der nicht ganz so berühmt ist, aber dafür viel entspannter. Kein Hollywood-Film wurde hier gedreht, aber dafür ist das Eis günstiger und die Parkplätze etwas weniger stressig. Also ein fairer Tausch. Bei einem Produkt hat mich allerdings der Preis unangenehm überrascht, doch dazu etwas später. Ursprünglich eine Insel, wurde Primošten im 16. Jahrhundert durch einen Damm mit dem Festland verbunden. Der Name stammt vom kroatischen Wort primostiti, was so viel wie überbrücken bedeutet. Ein Verweis auf die bewegte Vergangenheit dieses kleinen Ortes. Die Altstadt ist umgeben vom Meer mit engen Gassen, traditionellen Steinhäusern und einer Atmosphäre, die an eine Zeit erinnert, in der alles langsamer und einfacher war. Über allem thront die Kirche Sveti Juraj, ein stiller Zeuge jahrhundertealter Seefahrergeschichten. Der Strand in Primošten ist ein Kiesstrand, was praktisch ist, denn so nimmt man automatisch weniger Sand mit nach Hause. Aktivität Nummer 1: Schwimmen. Nummer 2: in einer Bar sitzen und so tun, als würde man gleich wieder schwimmen. Nummer 3: Fotos machen, um den Leuten zu Hause zu zeigen, wie anstrengend dieser Urlaub war. Primošten liegt in einer der schönsten Küstenlandschaften Kroatiens. Die Strände bieten kristallklares Wasser und einen weiten Blick auf die vorgelagerten Inseln. Wer schnorchelt oder taucht, entdeckt eine faszinierende Unterwasserwelt. Die umliegenden Hügel sind mit Olivenbäumen und Weinreben bedeckt. Besonders bekannt ist die Rebsorte Babic, die hier in den steinigen Terrassen wächst. Ein Kulturgut, das bis heute in traditionellen Verfahren verarbeitet wird. Das Leben in Primošten folgt dem Rhythmus der Natur. Morgens Fischfang, nachmittags Fiaker oder Siesta, abends geselliges Beisammensein. Viele Einheimische leben vom Tourismus, der Landwirtschaft und der Fischerei, eine Kombination, die den Ort authentisch und bodenständig hält. Im Sommer erwacht die Stadt zum Leben mit Konzerten, Märkten und Volksfesten. Doch selbst in der Hochsaison bleibt Primošten ein Ort, an dem Ruhe und Ursprünglichkeit nicht verloren gehen. Dann das Essen. Frischer Fisch und Olivenöl, dazu ein Glas Babic passt perfekt. Der Preis aber irgendwie nicht.
0,2 Liter oder einfach ein Glas Wein haben wir in diesem Restaurant 13 Euro bezahlt. Das finde ich zu teuer. Ein kleines Cola war 5 Euro. Deine Meinung dazu kannst du gerne in die Kommentare schreiben. Primošten, wo du hinkommst, um runterzukommen und wo das Meer türkis ist. Primošten ist kein Ort, den man einfach besucht. Es ist ein Ort, den man spürt. In der salzigen Luft, im Klang der Wellen und in der Stille der Gassen am frühen Morgen. Das ist der Ort, an dem du nichts tust und trotzdem das Gefühl hast, alles richtig gemacht zu haben. Pack die Badehose ein und die Ausrede, nichts an Handy zu gehen. Vielen Dank für die Aufmerksamkeit und bis zum nächsten Mal in einem neuen Video.